Ja, hallo. Da bin ich wieder. Neue Aufnahmesession. Entsprechend ist die Laune auch wieder ein bisschen besser. Noch zumindest. Das wird sich auch vermutlich auch schnell wieder ändern. Ja, was fällt auf? Ich bin nicht dort, wo ich das letzte Mal aufgehört habe. Und zwar deswegen, weil ich weiss nicht, entweder es ist irgendetwas verbuggt, dass dort einfach massenhaft von diesen Wölfen gekommen sind und es nicht mehr Wölfe gekommen sind, es nicht mehr aufgehört hat. Jetzt schnell aufpassen wegen dem Bär. Wo war denn ein Bär gewesen? Oder es ist dort wirklich einfach in die Wolfshöhle und darum muss das so sein. Who knows? Maybe. Kommt der Bär auch erst einmal da. Oder kann sein, dass der Schwierigkeitsgrad auch beim letzten so massiv erhöht wird. Ich weiß es nicht. Oder vielleicht habe ich mich einfach total noobig verhalten. Vielleicht ist es eine Kombination aus all diesen möglichen Gründen. Was auch immer. Ich habe mich dann entschieden, nochmal neu zu laden, zu einem Zeitpunkt, wo das noch nicht triggert war mit diesen Wolfsrudel. Da, wo es sehr dann Löschen gemacht auf den Spielstand und darum ist jetzt halt ein Spielstand noch ein bisschen älter ist. Aber ist egal. Ich bin jetzt nicht da beim... Ah, das ist der Bär. Bei dem Kerli, der war ja irgendwo da unten gewesen. Hab ich zumindest gemeint. Ah, dort hinten brennt es viel. I'm a doctor. I'm here to help you. Jo, also, schauen wir mal schnell, wie es Have a look, geht. Oder okay? ihr, der Anfang, das sind wir nochmal. Eigentlich können wir von da weitermachen. Flüssigkeitsmangel können wir schnell beheben, haben wir auch schon Get gemacht. some rest now. You need it. Dann speichern, ganz wichtig, bevor ich es wieder kaputt mache. So. Und ich probiere jetzt einfach mal so straight direkt. Hold on. Und dann werden wir auch feststellen, ist jetzt das der steht. Ich würde eigentlich ungefähr dort durch. Ich laufe jetzt mal hinten rum. Ja, könnte schon sein, dass es da extra jetzt noch ein bisschen schwieriger gemacht worden ist. Mit dem letzten Kerli. Weil eigentlich ist das Wetter gut gewesen, bis jetzt, bis ich den, We're not far now. bis ich die Dame da aufgenommen habe. What was... Not much farther now. Also vielleicht ist es ein bisschen blöd, dass ich das ganze Gedärme noch bei mir drin habe. Aber ich meine, wenn's Wölfe gibt, dann gibt's Wölfe. Also dort wollte ich hin. Schön aufpassen, welchen Knopf es drückt, nicht dass ich wieder Hang on. lösche. I have you. Ja, und ich versuche jetzt einfach mal zu trailen. I won't let you go. That sound. Ja, treffen wäre natürlich auch noch super. Easy does it. So, schauen wir mal, ob sie jetzt wieder triggert werden. Ich dachte, ich müsse den Revolver mitnehmen. Oh nein. Hold on. Just hold on. I won't let you go. Also irgendetwas knurrt, würde ich jetzt mal behaupten. Und es ist nicht mein Magen. Aber es ist wieder das Problem, ich habe gar keine Anzeige von wegen, dass sie und da die Rudelanzeige, die sie dann irgendwann mal nachlassen. Ich muss mir etwas überlegen, dass ich da. No, das ist jetzt ganz dumm gewesen. I've got you. Ah, und jetzt verfriert sie dann auch noch. Vielleicht hätte man gleich müssen mit dem Zwischenstopp. We can make it. Ich habe jetzt aber gerade actually ein bisschen Zweifel, wenn wir das wirklich make it. I got you. We're gonna make it. They Oh je, ich muss die irgendwo aufwärmen. I got you. Don't worry. Ah, jetzt habe ich nichts dabei zum Feuer machen. Lebst du noch? Going to make it. So, warte. Wenigstens das. Aber vielleicht können wir jedes Mal Wölfe, wenn wir speichern. Das kann man schon austesten. Das Kühlungsrisiko, da können wir uns nur aufwärmen. Und weit wäre es nicht mehr. So, das ist lang. It's okay. It's okay. Everyone. Hang on. I have you. Okay, da muss ich noch schnell killen. Wobei, das kann ich nachher machen, oder? Dead wings. No way out. Ich kann mir kaum vorstellen, dass das schon Story End ist. Und zur Sicherheit tun wir speichern. Might make it after all. Also, wo haben wir da noch Platz? Das ist mein Schlafsack. Da. I want you to be okay. Sehr schön. Oh, dass ich das noch erleben darf. Okay, also, aber für den Fall, dass es gleich schon fertig ist. Wobei, nein, es reicht nicht sein. Aber ich tue es gleich noch. Das ist noch Killen, oder? Rings Artefakt Killer Retour, genau. Okay, das geht einfach gar nicht. Habe ich ja nicht wollen. Ich war genau auf die Tür ausgerichtet gewesen. Hallo, anzünden. Geht doch. Und wo muss ich das zurück tun? Da. This should make the priest happy. I should check back tomorrow. Kehre morgen zur Kirche zurück, okay. Vielleicht ist jetzt schon morgen, wahrscheinlich, vielleicht muss er einfach neu speichern. Beziehungsweise neu laden mit Priesterin. Nein. Okay. Ich würde eh Nacht jetzt dort verbringen muss. Dann würde ich jetzt da wieder einen Tag mit Rippen verbringen. Und wieder aufpäppeln nach dem Gewaltsmarsch mit dem Wolfsimulator. Und dann wird sich der Tag auch relativ schnell vorbeigehen. So, Deli, da sind wir wieder. Und bevor ich da jetzt mit dem Priester philosophische Gedanken austausche, tue ich mich verabschieden für die heutige Folge. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!